Guten Tag. Ja, ich bin dran. So, also, wir fangen an mit dem Gewehr. Das ist auch eine stinknormale MTW. Jetzt nichts irgendwie super Besonderes oder sowas. 14 Zoll Variante ist auch grundlegend Stock. Also der Handguard ist noch Stock. Upper und Lower sowieso. Das Einzige, was ich halt gemacht habe, ist den Außenlauf, die 10 Zoll Variante eingebaut. Der Innenlauf ist noch gleich, also der geht da quasi noch bis hier so. Ne? Heißt, der Schalldämpfer hat nicht wirklich eine Funktion. Ich habe im Endeffekt quasi denselben Handguard, Ne, stopp. Handstop wie der Paddy. Ja, die Schulterstütze ist von Novridge, das ist die DMR-Schulterstütze von dem. Habe aber alles, was hier irgendwie an Anbaukram mit dran war, weggenommen. Dropstock, den erkennt man ja so. Ne? Internals erzählt euch gleich der Paddy. Das, was ich noch gemacht habe, ist, weil wir ja einen Dropstock haben, habe ich ja nicht mehr die Möglichkeit, den Waffengurt hier dran zu machen. Deswegen habe ich hier vorne so ein Teil, was ja bei der MTW richtig abfuckt, was ich ja schon öfters angesprochen habe, dass die klappert hier am Ladehebel. Und deswegen habe ich da so ein super schönes Gummi drum gemacht, damit die eben nicht mehr klappert. Ne, wieder zweckdienlich. Und stinknormales Red Dot. Das ist von Amo. Verlinke ich euch dann. Der Paintjob ist noch von dem alten Gewehr, von der G&G. Und den Razer, der ist von Amazon. Ich glaube, den werde ich auch wiederfinden. Ja, Scopecam ist ja auch bekannt. Und halt das Schutzgehäuse. Achso, der Schalldämpfer ist von Begadi. Der hatte eigentlich die Idee dahinter war eigentlich, den mit Tracer zu spielen für Mr. Airsoft. Da war dann der Innenlauf auch kürzer, der ging dann irgendwo bis hier oder so was. Ja, ich habe mich dann im Endeffekt wieder für den längeren Innenlauf entschieden, weil die Präzision dann doch ein bisschen besser wird. Und der Paddy erzählt euch jetzt ein bisschen was über die Internals, weil da habe ich keine Ahnung von. Tja, du hast sie ja quasi Gebrauch gekauft, ne? Ja. Dann haben wir sie mal komplett auseinandergepflückt und mal geguckt, was da drin Sache ist. Momentan ist verbaut einen 602er polierter Edelstahllauf und eine Max-Unit. Und ich meine, wir hätten bei dir einen 60 Grad Omega-Tensioner mit einem, lass mich nicht lügen, aber ich meine, wir hätten dir ein 5 mm Fenster ist hier drin. Ja, und Dann, halt die selbstgedrehte Nozzle, ne? ja, ach genau, die selbstgedrehte Nozzle ist auch da drin. Also Genau, siehste? vom Vorbesitzer, vom Shaki. Also Ja. Shaki hat quasi eine selbstgedrehte Nozzle eingebaut und halt so ein Standard Edelstahllauf ist das, ne? Also das ist jetzt nichts Besonderes, der ist poliert. Tut seinen Dienst. Und ihr seht ja in den Aufnahmen, also jetzt gerade in den letzten, wo ich ja die Scopecam angepasst habe, damit auch wirklich dann die Kamera da hinguckt, wo ich auch hinziele. So, das ist nicht so, dass ich nicht zielen kann. Ne? Also die ist verdammt präzise, was ich so nicht gedacht hätte. Ja, deswegen lassen wir da auch grundsätzlich die Finger von. Ne? Also die bleibt so, wie sie ist, solange sie funktioniert und never touch a running system. Ich glaube, den Spruch kennt ihr ja. Ne? Okay, soviel zu der MTW. Einmal noch kurz zu der Scopecam. Wie ihr seht, das ist die 4K-Variante. Jawohl. Ne? Also quasi der Nachfolger von der, die Paddy hat. Grundsätzlich würde ich euch auch empfehlen, die zu nehmen und nicht die Paddy hat, weil wir ja selber den Unterschied jetzt gemerkt haben. Ne? Also die hat einfach eine bessere Bildstabilisierung. Ihr könnt bei 60 FPS hier mit 2K aufnehmen, bei Paddys alten, bei der normalen OneCam, Scopecam 2, nur in 1K, bei 60 FPS halt, ne? Klar, die kann auch 4K, ist aber eigentlich nur so ein Werbegag, weil wer will denn bitte bei einer Scopecam 4K bei 30 FPS aufnehmen? So, dann kannst du der Kugel ja kaum hinterher gucken, das macht irgendwie keinen Sinn. Ja, deswegen die 4K-Variante, funktioniert sehr gut und das Schöne ist, auch die, wo man ja meinen müsste, mit 4K hat die einen höheren Stromverbrauch als die 1K-Variante, das stimmt auch. Aber der Akku ist trotzdem stark genug, dass du mit der roundabout so um die 4 Stunden aufnehmen kannst. Ich lade die dann zwischendurch nochmal zwischen, damit die nicht dann plötzlich doch noch leer geht, aber es reicht immer für den gesamten Spieltag. Und das ist bei der GoPro ja auch, die kann mit unseren Speicherkarten, die wir benutzen, die ich euch auch verlinken werde, die kann ja auch so 4,5 Stunden aufnehmen. Das ist mehr, als wir jemals zocken würden. Und deswegen passt die Konstellation sehr gut. Wir brauchen dafür keine Powerbank. Passt also. Und halt Schutzgehäuse. Da ist so eine, ich habe da den Kanalnamen eingraviert, das kann man aber nicht erkennen, weil der Druck ein bisschen kacke war. Das ist halt noch in Entwicklung. Aber das hatte ich ja in diesem einen Q&A schon mal angesprochen. Ne? Auch zweckdienlich, Hauptsache das Ding ist geschützt. Dann haben wir hier einmal Backup. Das ist eine Tokyo Marui DOR.
Die ist komplett Stock, da ist nichts dran verändert. Ich hatte eine Zeit lang mal einen Red Dot drauf sitzen, hat mir aber tatsächlich überhaupt nicht gefallen. Aus dem einfachen Grund, weil ich halt grundsätzlich, gerade bei der Backup halt, ich schieße halt und gucke, wo die Kugeln hinfliegen und orientiere mich daran und ziele halt nicht über die Visierung. Und deswegen war das halt unnötig, ich habe es wieder abgenommen. Und ansonsten gibt es da eigentlich nicht viel zu sagen. Ich bin sehr zufrieden mit dem Ding. Ist halt eine Marui, ne? Ja. Da kannst du nichts gegen sagen. Schön leicht, zuverlässig. Ja. Also ich glaube, in unserem Team spielen 80% spielen alle Maruis als Backup. Und ich habe auch noch nie irgendwo gehört, dass irgendeiner ein Problem hat oder nicht zufrieden war mit seiner Schussleistung oder Präzision. Da stehen die Dinger halt für, ne? Ja. Muss man halt leider sein gewisses Geld ausgeben. Ich meine, vor 2 Jahren waren es fast die teuersten Kniften. Mittlerweile kosten andere Hersteller fast genauso viel oder noch mehr. Wo ich dann der Meinung bin, wie können sie das rechtfertigen? Aber okay, muss halt jeder selber wissen, ne? Meine SSP1 ist übrigens kaputt gegangen. Deswegen auch nur noch DOR. Ich glaube auch nicht, dass ich die SSP1 nochmal instand setzen werde. Und die Idee ist, die DOR so umzubauen, dass ich die auf HPA zocken kann. Und dann für CQB ausschließlich Pistole. Und Paddy hat so eine ähnliche Idee. Genau, Klamotten, wir fangen mit den langen Sachen an. Ich sehe das jetzt erst, wie unterschiedlich das vom Farbton ist. Ne? Ja, du hast das aber auch ganz schnell, dass das durch die Wäsche... Ja, das ist durch die Wäsche. Also das ist tatsächlich, eigentlich ist das genau das Gleiche. Aber da sieht man jetzt schon, dass du deine Hose mehr in Mitleidenschaft ziehst, wie dein Oberteil, wie das eigentlich bei jedem so ist. Ich trage die halt auch öfter und wasche die öfter als das hier. Also das hatte ich jetzt im Sommer die ganze Zeit gar nicht. Du hast ja auch manchmal, dass du das mit einem T-Shirt trägst, aber du würdest halt niemals eine kurze Hose mit lang tragen. Okay, also das ist einfach nur so eine typische Airsoft-Hose. Ich würde sogar fast sagen, es ist der gleiche Hersteller wie bei mir. Mit Sicherheit. Auf jeden Fall. Ich habe es halt bei Norwich bestellt. Ah, okay. Einfach aus dem Grund, weil ich halt sowieso viel bei Norwich bestellt habe und dann quasi mir die Versandkosten sparen wollte und einfach dann alles bei denen bestellt habe. Ist auch Invader Gear, also es ist auch genau das gleiche, was du auch okay. hast. Genau. Oberteil, auch Invader Gear dann halt, ne, passend zu dem, so ein Standardding, auch nichts Besonderes. Auf der Kamera denkt man gerade, das sind 2 verschiedene. Ja, aber es ist halt tatsächlich, also das gehört zueinander, ne? Krass. Das ist schon krass. Also Tarnmuster ist CAD. Das ist irgendwie so, ich hoffe, das ist norwegisch oder sowas. Ist aber auch nur Mittel zum Zweck, weil eigentlich ist mein Tarnmuster Tropical Multicam. Norwich hatte das aber nicht. Und weil ich halt nur bei einem Shop bestellen wollte, habe ich mich halt dann notgedrungen für das hier entschieden. Da kommen wir dann zu, wenn es darum geht, was fehlt noch, würde ich das mit dem Tarnmuster dann tatsächlich nochmal ansprechen. Handschuhe, das sind einfache Mechanics. Die habe ich auch bei Norwich geholt. War nichts Besonderes. So die müsste eigentlich jeder kennen, das sind so Standarddinger. Genau, dann, also das ist Loadout. langes Loadout, sag ich jetzt mal, genau. Und dann habe ich mir quasi an Paddy ein Beispiel genommen und habe mir kurze Sachen geholt. Und da war ich tatsächlich sehr geizig und bin einfach zum Decathlon gegangen und habe mir so eine Billehose für 10 Euro geholt. Ich glaube, die Hose war ein bisschen teurer, ich glaube 20 oder 30 Euro gekostet. Ein Oberteil für einen 10er und noch ein Oberteil für 15, glaube ich. Das ist auch so, man sieht das so ein bisschen, ne? Das ist auch so ein bisschen luftdurchlässig. Das trägt sich auch sehr gut, also es tatsächlich kann ich nur empfehlen und es ist halt sehr günstig. Ja, so eine Billo-Hose seht ihr auch gleich noch, da kommen wir dann noch auf ein lustiges Thema zu sprechen. Und passend dazu kommen dann hier die etwas größeren Knieschoner. Das ist ein halber Brustpanzer für mich, ja. Krass. Genau, ne? Also das gehört dann quasi zusammen. Was jetzt neu im Loadout drin ist, ist diese Sturmhaube. Die kennt ihr wahrscheinlich auch mit dieser Einlegemaske. Bin ich tatsächlich sehr begeistert von, weil ich hatte vorher das Ding, ne, mit diesem festen Mundschutz. Und was mich an dem Teil tatsächlich sehr stört, ist beim Anvisieren drücke ich mit der gesamten Partie hier immer gegen die Schulterstütze und das passiert mir mit dem Teil nicht mehr. So, deswegen ist das auch jetzt raus, auch wenn es das passende Tarnmuster hat, aber ist egal. So. Ja, und für CQB dann noch so eine Standard-Gittermaske, einfach nur damit die Ohren besser geschützt sind und sowas, damit da nichts passiert. Habe ich noch nie einen drauf gekriegt, ne? Da warte ich nur drauf. Da warte ich nur drauf, ja. Ja, und dann halt, egal bei welcher Hose, immer dieser Gürtel, das ist auch so ein Standard. Aber das ist ein Battlebelt, ne? Das ist das Unterteil vom Battlebelt, würde ich sagen, oder?
Das außen. Ja, müsste, genau. Ist halt auch von, also Northridge, ja. Schleichwerbung. Ja. Der funktioniert halt, ne? Und das ist halt das Hauptthema so. Und der hat 10 Euro gekostet oder so. Ich meine, an so einem Gürtel kann man auch nicht viel verkehrt machen, ne? Der war halt auch wirklich richtig günstig. Deswegen ist das okay. Dann haben wir hier noch die Schüchchen. Das sind Hikes. Juten Hikes. Die habe ich auch schon eigentlich von Beginn an und bin tatsächlich beim ersten Mal rutschen direkt mal hängen geblieben. Oh, okay. Das war echt ärgerlich. Aber das hat sich nicht vergrößert. Ne? Also seitdem ist Alter, wie hast du das geschafft? Weißt du, was ich mit meinen schon alles in den 8 Jahren angestellt habe? Keine Ahnung. Was kosten die Dinger? Knappe 200 Euro. Boah. Glaube ich, oder 130, ich weiß es nicht, aber um die 200 Euro, meine ich, hatte ich da kalkuliert. Ich habe letztens auch mal geguckt gehabt und ich glaube, ich hatte zwischen 160 und 180, je nachdem, wo du guckst. Ja, dann sowas. Und dann hatte ich ganz schnell die Schnauze voll. Ja. Aber es lohnt sich, ne? Also die sind wirklich mega. Die haben am Anfang haben die richtig wehgetan, also ich habe mit Blasen gelaufen, habe dafür dann noch extra, das sind spezielle Wandersocken, die haben nämlich hier im Fersenbereich, haben die so ein leichtes Polster. Und dieses Polster hat halt dafür gesorgt, dass ich mir keine Blasen mehr laufe. Und die habe ich immer an, wenn ich spiele. Also egal wie warm es ist, ich habe immer diese Socken an und funktioniert super. Wer ist am Anfang des Jahres umgeknickt und ist 6 Wochen ausgefallen? Das hat aber nichts mit den Socken zu tun. Ja, aber mit den Schuhen vielleicht. Nee, das hatte mit meinem Körpergewicht zu tun, glaube ich. Ah, okay. Und halt einfach mit der Beschaffenheit des Spielfeldes. Und mit meinem Übermut. Ja, manchmal. Da wären wir dann beim Plattenträger. Oh Wunder, das ist der gleiche, den Paddy auch hat. Das ist auch so ein Ding. Ich kaufe mir viele Sachen, die Paddy auch hat und andersrum. Und nicht immer ist das die beste Option. Und auch nicht immer passt das dann zu dem jeweiligen Spielstil oder zu der Person. Siehe Knieschoner, da kommen wir aber dann gleich noch zu. Grundsätzlich sind die ziemlich ähnlich aufgebaut. Paddys Plattenträger wie meiner. Meiner ist halt dann Tropical Multicam, so macht ja dann auch irgendwie Sinn. Genau, die Platten, die Taschenanordnung und sowas machen wir dann gleich. Ne? Also das ist halt genau der gleiche Plattenträger von Northridge, den Paddy auch hat. Den gibt es auch nur in einer Größe. Okay, so dann quatschen wir jetzt einmal über die Taschen, die ich hier habe. Das wären tatsächlich alles, was Magazintaschen sind alles Northridge-Taschen. Das ist schon so ein kleiner Fanboy, ne? Mhm. Also die langen Pistolen-Pouches von Northridge hatte den einfachen Grund, dass wenn du da so ein Pistolenmagazin reinsteckst, kannst du das nicht verlieren. Auch wenn das da nur so drin steckt, aber du kannst es nicht verlieren. Ich hatte am Anfang Pistolenmagazine, wo das Magazin tatsächlich nur so ein Stück drin gesteckt hat. Die habe ich verloren, sind kaputt gegangen, war kacke. Das sind die Fast Mag Pouches von Northridge. Kann ich euch grundsätzlich sehr empfehlen, weil die sind günstig. Die kosten irgendwie, ich glaube, so 15 Euro das Stück. Das ging halt wirklich voll klar. Das Einzige, was ich euch empfehlen würde, ist, wenn du mal hier reinguckst, die haben eigentlich hier noch so ein Rubber-Zeugs dran, also so ein Gummibezug oder sowas, draufgeklebt. Das ist tatsächlich so ein so krasses Anti-Rutschmaterial, dass du dein Magazin da gar nicht richtig reinkriegst. Und das ist so schlecht geklebt, dass es sowieso abgeht. Also habe ich das komplett abgefummelt und wie man ja sieht, du musst da trotzdem schon mit Gewalt reindrücken und auch ziehen. Du verlierst die also nicht. Ne? Also wunderbar. Ich habe auch nicht das Problem, wie Paddy das hat, die Tasche zu finden. Also das Magazin da rein. Das funktioniert immer. Das ist halt ganz cool. Dann haben wir hinten ein Magazin, noch ein Magazin und da gehört noch eins rein. Moment. Da wäre dann das dritte. Und da wir uns ja angewöhnt haben, grundsätzlich immer beieinander zu bleiben, sehe ich auch nicht das Problem, mir die Magazine mal angehen zu lassen. Dann haben wir hinten eine Funkgerätetasche. Die ist auch von Amazon. Ich glaube, die war von Tasmanian Tiger, glaube ich. Verlinke ich euch auf jeden Fall, kann ich auch nur empfehlen, ist sehr cool. Das Einzige, was man machen muss bei dem Funkgerät, ich habe aus den Magazintaschen von Northridge, habe ich hier so Erhöhungen reingelegt, damit das Funkgerät hoch genug ist, damit ich das Ding hier noch reinfummeln kann, ohne dass das irgendwie hier so auf 7:30 hängt oder sowas. Gar nicht. Versteht ihr, was ich meine? Ich denke schon. Mhm. Und damit das einfach die richtige Position hat. Passt wunderbar, da wackelt gar nichts. Also ist echt top. Bin ich auch sehr zufrieden mit. Hat auch, wie Paddy das so gerne mag, hier unten noch die Knöpfchen. Und das hat, glaube ich, auch 15 Euro gekostet oder sowas. Also wirklich sehr cool.
Was euch wahrscheinlich aufgefallen ist, ich habe an den Seiten gar nichts. Hat auch lang gedauert. Mich stört das einfach, wenn ich an der Seite eine Tasche habe. Das ist so auf der Höhe von meinem Ellbogen dann und das stört mich irgendwie total. Deswegen habe ich die Seiten komplett frei. Für die Bewegung. Ja, die Tanktasche ist genau die gleiche, die Paddy auch hat. Verlinke ich euch dann auch gerne nochmal. Und das war's dann auch. Yes. Dann einmal Equipment. Fangen wir vorne an. Da gibt es nur eins. Das ist auch tatsächlich etwas, was immer wieder abgeht und immer wieder drankommt. An verschiedenste Positionen. Ich wollte gerade sagen, war das wenn, nicht wenn du dich erinnerst, ganz genau. Ich habe tatsächlich noch keine vernünftige Lösung gefunden, mein Gewehr am Plattenträger zu befestigen, ohne dass mich das Gewehr stört, dann, wenn ich es aufhänge oder dranhänge. So, ne, dass mich das in der Bewegung einschränkt. Ich hatte ja in dem WC-Video, habt ihr das gesehen, da hatte ich hier hinten so ein Gurt um die Tasche drum gelegt und dann quasi den Karabiner dann hier so dran gemacht. Dann muss quasi mir einer helfen, das Gewehr hinten reinzuhängen. Das war für CQB, wenn du nur mit Pistole rumläufst, ganz geil. Aber es hat dann doch irgendwie ziemlich kacke. Also die Line hier, die läuft halt wie bei Paddy auch durch die Schulterpolster durch. Ne? Das Einzige, was ich halt anders gemacht habe, ich habe das hier durch die Stripes durchgefädelt, damit es halt wirklich immer vorne rauskommt und sich nicht irgendwie dann hier so verheddert oder sonst irgendwie sowas. Ja, Personal Preference, ne? Das ist halt auch relativ irrelevant. Und ansonsten, ich habe halt tatsächlich auch nicht so viel dabei. Ne? Also Paddy hat tatsächlich mehr am Plattenträger dran als ich. Das Funkgerät ist natürlich das gleiche, ist auch ein Midland G9 Pro. Lautsprechermikrofon ist auch genau das gleiche. Ich habe es ein bisschen anders befestigt. Die Grundposition ist aber die gleiche. Ich glaube, beim Paddy ist das einmal um 180 Grad gedreht. Wollte ich nicht machen, weil ich Angst hatte, dass das Kabel irgendwann gequetscht ist und dann kaputt geht. Vorne hat noch den Patch dran, aber das habt ihr ja gesehen. Und ansonsten war es das mit dem Plattenträger soweit. Inhalt der Taschen. Ich habe MTW-Magazine, original MTW-Magazine. Aus dem einfachen Grund, ich mag das, wenn ich nach dem Magazinwechsel den Bolt Catch drücken muss. Ich mag es nicht, das habe ich auch schon mal angesprochen, dass der Bolt Catch elektrisch funktioniert und nicht mechanisch, aber okay. Das hier sind die Magazine von der DOR. Da habe ich halt nur 2 von, deswegen passt das von den Taschen auch ganz gut. Aber mal eine Frage. Warte kurz, die HPA-Flasche ist genau die gleiche, die der Paddy auch hat. Ich habe auch genau den gleichen Regulator, nur in einer anderen Farbe. Deswegen, also die jetzt nochmal rauszuholen, ist glaube ich unnötig. Ja, unnötig. Genau, jetzt Frage. Du hast 2 Magazine. Warum hast du 2 Pouches? Also ich zeige euch das auch gleich nochmal, wenn ich die anhabe, warum ich das so mache, wie ich das mache. Weil ich habe immer eine Pouch leer. Sobald ein Magazin in der Waffe ist, ob es jetzt Pistole ist oder Gewehr, es ist immer eine Pouch leer und ich zeige euch auch warum. Wie viele Magazine? Also im Endeffekt habe ich 1, 2, 3, 4, 5. 5 Magazine sind ungefähr so roundabout 600 Schuss. Also in der Regel sind 2 Magazine leer und dann bin ich tot. Ich habe es ausprobiert im Feld, wie viele Magazine verballer ich wirklich, bis ich Hit gehe. Und es sind halt, in der Regel sind es 2. So, und dann kann ich halt im Spawn die Leute fragen, hier, ne, könnt ihr mal bitte die Magazine umtauschen, dass man das mal durchwechselt. Und das passt halt wirklich sehr gut. Holster und... Die Fotze von Kamera ist gerade zu heiß geworden. Also machen wir das nochmal. Ich schneide das wahrscheinlich hier raus, oder? Ja, das fürs erste Mal gucken, ist auch lustig. Ich glaube, wir wirst kaputt lachen. Okay, also, wir machen den Helm jetzt nochmal. Weil es ja so schön ist. Also, der Helm ist von Novridge. Man merkt vielleicht, dass wir grundsätzlich echt viel von Novridge gekauft haben. Hat auch einfach es hat halt den Grund, die sind halt günstig. Die sind schnell verfügbar und meistens ja auch immer verfügbar, bis auf das Xbox zum Beispiel war ja sehr lange nicht verfügbar. Ist ja auch egal. Auf jeden Fall, es funktioniert und Preis-Leistung ist völlig in Ordnung. Bezogen auf Ausrüstung, ne? Also wollte nicht ich gerade sagen. Waffen, sondern wirklich Ausrüstung. Fangen wir mal vorne an. Die GoPro-Aufnahme ist die gleiche, die der Paddy auch hat. Ich blende die euch dann trotzdem nochmal ein. Case müsste auch das gleiche sein, nur meins ist halt nicht lackiert. Warum? Weil Paddy das noch nicht lackiert hat. Okay. Und das Einzige, was ich halt ein bisschen anders gemacht habe, Paddy hatte ja an einer Seite ein Loch für Mikro. Ich meine, bei dir ist das, glaube ich, hier. Nein. Oder hier? Ja. Okay.
Ich habe tatsächlich an den Punkten, wo die Mikros selber sitzen, da habe ich Löcher gebohrt. Also hier und hier oben. Ihr merkt das aber ja in den Aufnahmen, es macht keinen Unterschied. Ne? Also das hätte ich mir tatsächlich sparen können. Und was halt dann noch dazu kommt, ich habe hier dann sehr professionell noch so ein Loch reingemacht. Hat halt einfach den Grund für den Powerbank-Zugang, weil ich spiele mit Powerbank, Paddy spielt mit Akkus. Oh Wunder, das gleiche haben wir jetzt gerade eben hier. Für das Loadout-Video haben wir die GoPro auch mit Akku laufen lassen. Und die ist zu heiß geworden. Das ist tatsächlich der Grund, warum ich mit Powerbank spiele, weil da passiert das dann wohl eher selten. Es liegt wohl an dem Akku in der GoPro, wenn es dann ein bisschen zu warm wird. Und wenn du in 4K aufnimmst, das ist wohl so das bisschen das Problem. Aber die Gefahr nimmt Paddy halt auf sich, weil er möchte nicht so einen Haufen hinten am Helm dran haben. Dann renne ich einfach 200 Meter länger und halt gib dem Ding ein bisschen Windluft. Genau. Alles gut. Der Helmüberzug ist von Amazon. Den werde ich, denke ich, auch mal wiederfinden. Den verlinke ich euch dann. Mir gefällt das Netz hier. Das gefällt mir echt Das richtig ist gut. auch gut für die Belüftung und so. Also Okay. das ist schon, das war halt richtig günstig. Ne? Ich glaube, das hat 15 Euro gekostet oder sowas. Sonst kenne ich die nur, dass du halt komplett den Camouflage drüber hast. Hier mit so einem Ding. Man merkt halt auch, es ist nicht für den Helm gedacht. Ne? Also es passt halt nicht richtig. Aber Paddy meinte halt eben schon so, ihm wäre das halt gar nicht aufgefallen, hätte ich es nicht angesprochen. Sehe ich zum ersten Mal gerade. So, ne? Und das Ding ist halt, normalerweise ist der ja ist die Farbe ja Multicam und das passt halt nicht zu Tropical und deswegen halt den Tropical-Überzug, so damit das ein bisschen passt, ne? Damit das alles ein bisschen stimmiger aussieht. Aber wirklich notwendig war es jetzt auch nicht. Dann so ein paar Random Patches. Das war bei einer Bestellung aus USA dabei. Die ganzen MTB-Sachen, die wir bestellt haben, da war der mit dabei. Ich kann mich noch negativ dran erinnern. Ja. Zoll und so, ne? Genau. Und Ne? der Patch ist halt von der Bad Agency. Die hatte ich halt rumfliegen, ne? Und dachte ich mir so, komm, dann ist da wenigstens was drauf. Das ist genau das gleiche wie mit meinem One Piece Patch. Ja, Den wirst du eigentlich nie auf dem Feld sehen. Richtig. So, dann haben wir hier hinten, also X-Fox ist ja klar, das habt ihr ja, denke ich, mal gesehen. Ne? Und mein X-Fox sitzt ein bisschen tiefer. Wenn wir das so machen, ja. Mein X-Fox sitzt ein bisschen tiefer, aus dem einfachen Grund, damit ich halt die Tasche für die Powerbank hier noch dran kriege und damit halt die Tasche nicht hier oben drauf sitzt, weil dann wird ja dein ganzes Profil, wenn du in der Deckung hockst, wird ja dann noch höher und das ist ja irgendwie Schwachsinn, weil wirst du da getroffen, bist du trotzdem Hit, ne? Das ist ja irgendwie doof. Da bekannt war, als wir das X-Fox gekauft haben, dass das Gehäuse von dem X-Fox niemals Beschuss standhalten kann, habe ich mir halt dann direkt Gedanken gemacht, von wegen hier, ne, ich brauche eine Powerbank, ich brauche das X-Fox, die können beide keinen Beschuss ab, also was machst du? Und habe mir halt dann diese Standard-Helmtaschen, die ja eigentlich hier so komplett drüber gezogen werden, gekauft, auch bei Amazon 10 Euro oder sowas, ne, also wirklich nicht viel. Oder waren es 30? Ich weiß, aber es war nicht so teuer, ne? Und habe im Endeffekt, habe ich die komplett zerschnibbelt, wie man hier so, da sieht man das hier, das Weiße? Auf jeden Fall. So noch so ein bisschen Rest davon, Ja. und dann hier für das X-Fox unten noch so ein Loch reingemacht, damit das Luft kriegt und so und dann hier von den Seiten, damit man an die Ladebuchsen drankommt, so, ne, überall Löcher reingeschnibbelt. Und war mir aber dann egal, weil es soll ja wie alles auch sonst zweckdienlich sein, ne? Und ihr seht ja auch vielleicht so, das Tarnmuster ist das falsche, aber das interessiert mich halt alles nicht. Und im Endeffekt kommt halt dann hier bei der Powerbank, hier unten irgendwo, da irgendwo kommt ein USB-Kabel rein, damit ich halt die GoPro mit der Powerbank betreiben kann. Und habe dann das USB-Kabel in den Helm reingelegt, damit man das von außen nicht sieht und damit ich mit dem Kabel nicht irgendwo hängen bleibe und mir dann nachher alles zerroppe oder sonst irgendwie sowas. Habe das dann schön in den Helm reingelegt. Einfach, ne, auch zweckdienlich, damit mich das nicht stört, damit das nicht am Kopf drückt oder sowas. Und dann kommt das hier vorne wieder raus und dann rein in die GoPro. So. Das wäre der Helm. Ne? Und wir hatten das ja eben schon mal angesprochen mit dem X-Fox, mit dem Schlauchknicken. Ne? Wie ihr hier seht, der Schlauch ist auch geknickt. Naja. Trotzdem, Alter. da kommt trotzdem genug Luft raus. Ne? Also es ist halt wirklich irrelevant. Ja, und die Buchsen, die ihr beim Paddy gesehen habt, die hat Paddy bei meinem Helm auch eingesetzt, damit dem Schlauch nichts passiert. Und das wär's dann eigentlich. Bei mir ist gerade noch irgendwas eingefallen, was ich jetzt schon wieder vergessen habe. Sehr professionell. Ja, total. Kommt immer, Wetten ist jedes Mal das Meme vom Winnie unprofessionell. Was war das denn jetzt? Verfickt nochmal. Keine Ahnung. Okay, wir machen mit den Brillen weiter.
auch genau die gleiche Brille, die Paddy hat. Und die erste davon war von Novridge. Die hat ja dann diesen Kristallbeschlag bekommen. Paddy hat dann genau die gleiche Brille. Also man sieht auch wirklich dann, dass das die gleiche ist, weil da wo das Loch drin ist für diesen Magneten, da ist so ein Emblem. Und genau dieses Emblem hat halt auch die Brille von Taiwan Gun. Also die sind wirklich komplett identisch, sind genau die gleichen Brillen. Bei Taiwan Gun gibt es die ein bisschen günstiger, also haben wir die da geholt. Ich weiß gar nicht, ich glaube 7, 8 Euro günstiger, ne? Ja, genau. Dauert halt dann ein bisschen länger, bis die da ist, aber das ist ja irrelevant. Ja, also ich bin von der Brille auch absolut überzeugt. Das braucht ein bisschen Gewöhnung, wenn du halt vorher solche Brillen hattest, diese Taucherbrillen zu tragen. Das zeige ich euch auch gleich nochmal, was mich halt so ein bisschen stört. Die rutscht halt immer so ein kleines bisschen runter, auch wenn ich die schon sehr eng stehen habe. Also man sieht das hier, da geht halt eigentlich nichts mehr. Ne? Und die rutscht halt trotzdem so ein bisschen, sitzt nicht immer so perfekt. Ja, aber mir ist halt, klare Sicht ist mir halt wichtiger als der absolut beste Komfort oder sonst irgendwie sowas. Ja. Ja, und für die Off-Zone oder halt für Chroni oder Orga oder sonst irgendwie sowas benutze ich so eine normale Raptor. Ja, aber würde ich die im Spiel benutzen, die beschlägt halt sofort. Jetzt ist mir eingefallen, was ich noch sagen wollte. Powerbank verlinke ich euch natürlich, welche das genau ist, weil da muss man ein bisschen gucken mit der, ich kann ja mal rausnehmen, mit der hier mit der Akkukapazität und sowas. Also es ist eine Anker Powerbank, die sind nicht ganz so günstig, hat aber eine hohe Kapazität, ist halt relativ klein, ne, dafür, dass die 20.000 mAh hat, glaube ich. Also tatsächlich, bis die leer geht, ist die Speicherkarte der GoPro zweimal voll. Ja. 8 Stunden? Ja. Boah. Das ist halt wirklich. Und ich wollte halt gucken, dass halt, wenn irgendwas leer geht oder so, dann soll die Speicherkarte voll sein und nicht vorher kein Strom mehr da sein. So, weißt du? Das sind so die ganzen Sachen, die könnt ihr gerne immer den Chris fragen. Kamera, diese ganze elektronisch Bums, da hab ich gar nichts mit zu tun. Mich könnt ihr gerne bei irgendwelchen Kniften fragen, irgendwelche Internals oder so. Aber. Du musst gucken, wo du filmst. Du machst gerade hier so. Echt, ja, ein bisschen hier rum. Roomtour, direkt mit in einem. Okay. Ja, alles gut. Also, ich weiß auch nur so viel, wie ich wissen muss. Ne? Also, ich lese mir das an, was ich brauche, und der Rest juckt mich dann trotzdem nicht. So, eine Besonderheit, die ich habe, die Paddy nicht hat, ist, ich habe mir von Best Protection heißen die, das ist so eine Internetseite, da gibt es diese Adapterplatten hier, wo du dann den Gürtel reinweben kannst. Also quasi so. So, ne? Und was mich halt immer gestört hat, ich habe ganz am Anfang, wo ich mit Airsoft angefangen habe, habe ich halt mit einem Battlebait gespielt. Aber Paddy hat halt absolut recht. Die Dinger machen dich also vom Gefühl her machen die dich sehr langsam, die machen dich unbeweglich. Ist halt irgendwie unnötig, so viel am Mann zu haben, weil ich hatte da wirklich ja noch 10.000 Taschen dabei und die waren alle leer. Das macht ja gar keinen Sinn. Im Endeffekt, was jetzt momentan so passiert, das seht ihr auch nachher, wenn ich das mal anhab, ist, ich habe das nicht alles dabei, sondern tatsächlich nur das. Und hier ist dann ein Speedloader drin und hier noch ein Magazin. Ja, das erkläre ich euch aber dann gleich nochmal warum. Und das ist tatsächlich, also ich finde die Teile hier, mehr dazu dann gleich. Gründung für die Taschenanordnung. Das war ja bei Paddy so ein Ding. Gibt es irgendeinen Grund, warum man das in Frage stellen sollte, warum die so angeordnet sind, wie sie angeordnet sind? Na, eigentlich nicht. Also seitlich hast du erklärt, weil du willst nichts am Ellenbogen haben. Genau. Also ich hatte es tatsächlich am Anfang mal, dass hier auch noch ein Magazin, eine normale Magazintasche war und ich hatte dann entweder die Pistolen halt an den Seiten, was mich dann, wie eben erklärt, gestört hat, ja. Oder ich hatte die halt unten am Gürtel. Da kommen wir aber dann gleich zu, wenn ich den Scheiß anhab. Das hat mich halt auch wieder gestört und deswegen habe ich mich halt hierfür entschieden. Wegen dem Praxistest, ne, wie viele Magazine benutze ich tatsächlich. Dann einmal Kugelgewicht und Hersteller, das was der Flugwave gefragt hatte. Ich benutze momentan ausschließlich die hier. Das sind Fritze, die kriegt ihr bei Amazon. Sind preis-leistungsmäßig top, also die kosten halt entsprechend wenig und funktionieren halt so, also ich habe kein Problem mit den Dingern. Sei aber auch dazu gesagt, ich spiele halt keine schweren Kugeln. Paddy hat das ausprobiert mit schweren Kugeln, da sind die wohl richtig kacke qualitativ. Es gibt dann eine Sniper-Reihe von denen und das geht, glaube ich, ab 32 los und ja, da hat man dann ein bisschen Probleme. Ich meine, das war bei 36, aber das ist auch das ist egal. Ich spiele tatsächlich durchgehend mit 28ern, also sowohl in der MTW als auch in der Pistole, und man sieht ja in den Aufnahmen, dass die Präzision da ist, trotz so einem geringen Kugelgewicht. Also für mich war das quasi ausschlaggebend für ein geringeres Kugelgewicht, ist halt zum einen der Preis
ganz klar, ne, das kostet einfach weniger. Und die Kugeln, weil ich ja keine DMR mehr spiele, keinen Vergrößerungsscope mehr habe, die Kugeln fliegen so weit, wie ich die mit dem Auge sehen kann. Alles, was danach passiert, interessiert mich nicht, dann gehe ich halt näher ran. So, kommen wir zu dem Punkt, was hast du sonst noch so dabei? Da sind wir schon bei dir. Ja. Also ich merke gerade, ich werde niemals ein Kameramann. Ich mache viel zu viel Scheiße mit dem Ding hier. Ich hoffe mal, du hast vernünftig gefilmt, Alter, sonst kriege ich nachher einen Affen. Ja doch, ich habe drauf gehalten. Bis auf das eine Mal, wo ich da nur geguckt habe, anstatt drauf zu halten. Ich habe halt immer zwischendurch mal wieder zu dir hochgefilmt, auch wenn du was erklärt hast. Das mache ich nicht. Ja. Habe ich jetzt 2-3 Mal gemacht. Okay. Ist egal. Dann einmal, was habe ich sonst noch so an Shit dabei? Ich versuche das ja möglichst gering zu halten, weil ich da so einen Volldepp habe, der für mich alles mitnimmt. Hast ja mal deine... Glaube ich, muss nächstes Mal wieder ins Gegnerteam gehen. Hat der letztens gemacht, ne? Ist der einfach beim Sunrun also ins Gegnerteam gegangen und ich war einfach, ich glaube, ich habe 5 Minuten gelebt und dann war ich tot. Ach komm, ich habe jeden von euch bis auf den Lukas 2-mal gekriegt, den Lukas nur einmal und ihr habt alle 3 Leben gehabt. Aber war... Aber du hast mich sehr schnell rausgeholt. Ja. Also man merkt auf jeden Fall, dass Paddy deutlich mehr Erfahrung hat als ich. Aber das ist auch okay. So, du könntest einmal die Powerbank aus deiner Tasche nehmen und die mal zeigen. Das gehört nämlich mit dazu. Ach so. Also, die brauchen wir gerade, damit die GoPro läuft, weil die da sonst zu heiß wird, die Fotze. Also, was habe ich sonst noch so dabei? Zum einen natürlich Kugeln, ne? Das ist ja irgendwie klar. Ich versuche immer so wenig Kugeln wie möglich mitzunehmen, weil es ist halt alles Gewicht. Und ich habe halt gemerkt, so... Er trifft halt nichts und braucht nicht so viele Kugeln. Das auch. Ich komme gar nicht dazu zu schießen, weil ich bin ja vorher schon tot. Nee, ich habe aber auch gemerkt, dass ich niemals mehr als 1500 Schuss verballer. Also wenn überhaupt. Ich versuche ja wirklich, ich glaube, das merkt man auch, ich versuche ja einzelne Schüsse zu setzen. Ne? Also wirklich gezielt einzelne Schüsse, weil ich ja diese Aufnahmen so haben möchte. Ja, manchmal probiere ich das auch, aber wenn ich da, was weiß ich, 3, 4, 5 Mann und 2 Büsche dazwischen habe, dann wird da reingetriggert. Ja. Also Rekord liegt bei mir bei 3100 Kugeln. Okay, dann, also was alles dazugehört, was wir sonst noch so dabei haben. Das muss auch noch mit dabei. Also, wir haben zum einen, das ist die GoPro. Ja, das ist Paddys GoPro. Die könnt ihr euch dann wegdenken, genauso wie die Scopecam, das ist auch Paddys. Was wir dann noch dabei haben, ist halt einmal Ersatzakkus für Paddy. Da liegt auch irgendwo noch einer rum, keine Ahnung wo. Dann haben wir hier noch so eine Ladestation für Paddys Akkus, damit er die zwischenladen kann. Dafür ist auch diese Powerbank da. Die ist nämlich nur dafür da, um die GoPro-Akkus während des Spielens dann in der Offzone zu laden. Genau, das wäre das eine. Dann so ein bisschen Werkzeug, also Schraubendreher, Seitenschneider, ein bisschen ISO-Band, Kabelbinder. Ein richtiger Mechaniker, ich sehe das schon. So ein Billo-Scheiß halt, ne? Ganz normale Imbusschlüssel, weil die meisten Sachen sind ja tatsächlich mit Imbus. Zum Beispiel die Erhöhungen an der Rail oder so, das ist meistens Imbus. Ersatzakkus fürs Midland. Ich habe tatsächlich neue Akkus fürs Midland gekauft, weil mir die einmal zu... Erinnerst du dich an Weze? Da waren die Akkus leer. Ja. Da konnte man nicht mehr reden, dann war das richtig kacke. Ja. Und dann habe ich mir quasi genau die Akkus geholt mit einer höheren Kapazität. Doppelt so groß fast, glaube ich. Okay. Und da war dieses Ladegerät mit dabei. Das Ladegerät ist aber so scheiße, dass die Akkus zu heiß werden. Nicht kaufen. Ach, okay. Das ist ein stinknormales IKEA-Ladegerät, was halt einen sehr geringen Ladestrom hat und damit werden die Akkus nicht heiß und du kannst die komplett voll laden. Dauert halt dann den ganzen Tag. Aber das ist quasi einfach nur Ersatz, weil halt schlechte Erfahrungen gemacht und deswegen habe ich halt Ersatz mit dabei. Sonst würde ich das gar nicht machen. Ich glaube, das kann jeder von euch verstehen, wenn du einmal irgendwie so einen blöden Moment hattest, dass du dann halt guckst, dass das nicht nochmal passiert. Dann, was ich mir angewöhnt habe, normalerweise auf der Area vor allem, ist es ja ein Teamband normalerweise. Ne? Da wir aber in Weze 2 Teambänder pro Person brauchten, habe ich mir gesagt, okay, die kosten bei der Area nicht die Welt, sind irgendwie 2,50 € pro Teamband. Also, ne, wenn ihr welche braucht, holt ihr bei der Area, da sind die sehr günstig. Und habe mir einfach dann nochmal jeweils eins geholt, damit ich dann immer pro Arm dann eins habe. Fand ich ganz sinnvoll. So. Ich meine, gerade auch im CQB, da kann ich jedem nur ans Herz legen, zieht auf beiden Seiten eine ein. Das ist, man fängt sich da so schnell Friendly Fire, das ist echt unglaublich. Ja. Dann habe ich hier noch so Gummibänder. Ich weiß auch gar nicht, warum bei deinem Funkgerät keins mehr dran war. Hast du das Das ist dran. Ja? Natürlich. Okay. Genau, das sind tatsächlich diese Gummibänder, die einmal an der MTW dran sind, die ich euch gezeigt hatte, ne, mit dem Ladehebel. Und, wenn du einmal zum Plattenträger gehst,
Ja, genau an der Stelle ist meins auch. hier an dem Stecker für das Mikro dran, damit das nicht abfliegt, weil du kommst da ja selber nicht dran. Das müsste dann irgendjemand anderes für dich machen und das wollen wir halt vermeiden, deswegen habe ich dann Gummiband rumgelegt und dann kann nichts passieren. So, ne? Auch wieder ein Erfahrungswert, ne? Also es ist halt einmal abgegangen, dann konnten wir nicht miteinander sprechen und dann war alles kacke und deswegen... Dann haben wir stinknormale USB-Ladekabel, wie auch zum Beispiel das hier, einfach nur für das Laden von den GoPros oder auch für die Scopecam, je nachdem. Dann haben wir hier so ein Instandhaltungskit, ist auch von Novritsch, das war tatsächlich bei der SSP1 damals mit dabei. Ist ganz sinnvoll, weil da nämlich zum Beispiel Silikonöl mit dabei ist. Wenn der Schlitten von der Backup zum Beispiel haken sollte, bisschen Silikonöl auf das Gummi von dem Magazin und dann ist alles wieder gut. Dann haben wir hier noch Bildschirmfeuchttücher für die GoPro, für die Scopecam, für die Brille, was auch immer. Ne, kann man auch sehr gut gebrauchen. Dann habe ich hier noch ein Ersatz Red Dot. Das ist so ein richtig geiler Trigicon-Klon. Also man könnte meinen, es wäre echt, aber es ist tatsächlich leider nicht echt. Das wäre auch ein bisschen zu günstig gewesen dann. Ist einfach nur dafür da, wenn bei dem AIM-O die Batterien leer gehen, was sehr schnell passiert leider, dass ich einen Ersatz habe. So. Genau, Speedloader. Der eine kommt dann noch an den Gürtel. Andere habe ich auch nicht, weil ich hatte mal so einen Zeitwender, der ist direkt kaputt gegangen, das war ein bisschen doof. Gaspulle, Deo, damit man nicht ganz so krass stinkt. Noch ein Ladekabel, ich weiß auch gar nicht, warum wir so viele haben. Und das war's, mehr nehme ich nicht mit. Also das war tatsächlich alles. Ich versuche so wenig wie möglich mitzunehmen. Und lande dann trotzdem bei 2 Kisten. Also, ne, das ist die Kiste dann, wo Klamotten drin sind. Das ist quasi einmal Kiste für Ausrüstung, das ist Kiste für Klamotten, der Waffenkoffer und das war's. Ja, und den Plattenträger halt. Und vielleicht eine Kühltasche. So. Die immer zweckentfremdet wird von anderen Leuten, die man jetzt nicht sehen kann. Die schnorren sich da gerne mal ein. So, dann dieselbe Frage, die Paddy ja eben auch beantwortet hat, mit dem, was fehlt noch. Ja, also mir fehlt halt eine richtige Uniform, also das richtige Tarnmuster. Und da ist das Problem, das werde ich euch auch einblenden. Es gibt zwar von UFPRO die Striker-Hose, die gibt es auch in Multicam, aber nicht für Fettsäcke. Und ich habe das halt ausgemessen, die würde mir wahrscheinlich nicht passen, auch selbst in der größten Größe. Und da muss ich halt noch so ein bisschen gucken, was man dann so macht, weil der Bauchumfang ist das eine, aber ihr werdet gleich sehen bei den Knieschonern, dass es nicht nur am Bauch liegt, warum mir viele Sachen nicht passen. Und ja, das ist ein bisschen doof. Was noch fehlt, das ist ja immer noch das Thema, ist die dritte Kamera an der MTW. Das kommt nächstes Jahr, wenn dann ein Kind da ist und so und ich wieder Kohle habe. Vielleicht auch nie. So, ne? Ja, also wir sind halt grundsätzlich sind wir beide echt zufrieden, ne? Also mit dem, was wir so mit haben. Ja, wenn ich den Shit gleich anhabe, dann zeige ich euch nochmal, was mich stört mit der Taschenanordnung, warum ich da immer wieder was ändere. Jawohl. So. Du kannst auch mal was sagen. Will ich aber die ganze Zeit nicht. Du hast das die ganze Zeit so schön gemacht. Ich konnte schön meinen Mund halten. Okay, also ich drehe mich jetzt ein paar Mal, dann könnt ihr ja mal gucken. Ja, genau, dreh dich mal 2, 3 Mal. Dann gehe ich jetzt gleich mal ein Stockwerk tiefer. Ich meine, das mit dem Holster ist ja 1:1 das, was ich auch habe. Genau, Holster ist komplett identisch. Also die Schuhe haben wir jetzt auch mal gespart. Ja, das ist ja, muss ja nicht sein. So, weil ich das noch vergessen habe. So. Okay, also eine Sache tatsächlich mit der Brille, was mich tatsächlich sehr nervt. Also zum einen, die rutscht halt immer so ein Stück runter. Ne? Das ist halt so ein bisschen doof. Und du siehst so wenig, wenn du da so... Ja, das hatte ich auch schon mal gesagt. Das ist so ein bisschen doof. Du siehst echt ein bisschen wenig von deiner eigenen Ausrüstung, Ja. wenn man runterguckt. Und das hatte ich tatsächlich mit der anderen Maske, die noch so weiter vorgestanden hat, bin ich halt gar nicht so weit... Also ich kann ja jetzt hier wirklich so runter gucken. Ja. Und bei der anderen war halt da Ende. Ah, okay. So. Also es hat halt wirklich seine Vorteile, dieses Ding. Auch wenn ein Kritikpunkt, dieses Gitter, das verrutscht halt. Also du musst halt zwischendurch, aber da die Brille verrutscht, mache ich halt immer den und den. So. Okay. Okay, ne, so. Dann zu dem Thema mit dem Einhaken hier. Da fängt schon an, ne? Du musst ja erstmal finden. Wo ist das Kackding? Da. Ist tatsächlich dafür gedacht, dass ich halt für die Backup beide Hände frei habe. So, ne? Da fängt jetzt auch schon wieder an. Ne? Ich sehe halt den Holster nicht. Da ist er.
Das ist halt so ein bisschen, da muss man sich halt dran gewöhnen. Ne? Ja, aber ohne das Aufhängen ist es halt schwierig, dann an die Waffe zu kommen, so mit beiden Händen und dann auch mit dem Nachladen. Also ihr merkt das schon, das ist halt alles irgendwie im Weg. Ne? Und als ich dann den Gurt noch so normal hatte, so diesen typischen 2-Punkt-Gurt, dann hing das halt hier so vorne dran und dann ist halt auch alles irgendwie im Weg. So, und das ist halt so ein Thema, was mich tatsächlich sehr stört. Da habe ich noch keine wirkliche Lösung für. Ja, so. Und warum ich auch genauso wie Paddy eigentlich nichts am Gürtel haben möchte, ist diese Bewegung hier, ne? Dieses Neigen und wie man das auch nennen mag. Ihr seht das, wenn du mal hier drauf filmst, da, wo das Magazin ist. Ja. Wenn ich jetzt den hier mache, da schlägt das schon Ja, an, bist du direkt ne? dran. Wenn ich das jetzt noch weiter vorne hätte, hier so, Katastrophe. und dann kannst du diese Bewegung nicht mehr machen. Und das ist halt Schwachsinn. So. Deswegen stört das tatsächlich auch. Da bin ich auch am Überlegen, das auch noch wegzumachen und dann wirklich nur mit den 2 Magazinen rumzulaufen. Hast du mal überlegt, mit Holster, die du nach unten wegziehst? Ja, dann hättest du- stört das ja, hättest wenn du hier... Ne, Ja, okay, ja, hast du auch wir wieder machen uns recht. ja sehr oft sehr klein hinter den Deckungen so. Ne? Und dann müsste der Speedloader halt irgendwie... Keine Ahnung, ich glaube den Speedloader hier an der Seite, der würde nicht so stören. Also diese Taschen, ich finde die Taschen geil, aber die werden wahrscheinlich auch noch verschwinden. So. Okay, also, wir machen das jetzt ein bisschen provisorischer, weil ich keine Lust habe, den ganzen Helm und sowas nochmal anzuziehen, weil mir ist jetzt schon übel warm. Also stellt euch vor, ich hätte die Handschuhe an, ich hätte den Helm an und Sturmhaube und alles. Und da wir ja gerade eben drüber gesprochen haben, mit dem Tasche weglassen, die Tasche ist weg, so, ne, hier. Ich packe das Magazin jetzt einfach hinten rein und habe halt hier vorne nur noch die 2 und werde das mal testen, ob das nicht sogar reicht. Weil da sind ja noch 3 zusätzliche, ich brauche ja nur einen, der mir die angibt. Und es ist immer irgendwo irgendjemand. So, und Paddy meinte auch so, Speedloader dezent unnötig, gebe ich ihm recht. So, genau, das ist das kurze. Noch einmal bitte. Ja. Sehr gut. Und also ich habe ja wie gesagt die gleichen Knieschoner wie Paddy. Noch irgendwie doppelt so groß. Ja, genau, die sind ein bisschen größer. Und das Problem ist, die sind trotzdem zu eng. Was darin mündet, dass die runterrutschen. Und wie ihr vielleicht seht, Hä, die sind zu eng und dann rutschen die runter? ja, weil ich die nicht hoch genug ziehen kann. Ach so, okay. Wo fängt denn dein Knie an? Da. Das ist ja quasi... Also es sitzt schon so, wie es soll eigentlich. Ja, Ne? eigentlich schon. Also ihr seht vielleicht, ich habe halt ein bisschen dickere Beine. So, ne? Ein bisschen. Also hier gemessen, also es geht ja noch weiter hoch, da wird es ja noch dicker. Ne? Hier gemessen 58 cm Umfang. Der alte Powerlifter hier. Junge. Und das ist tatsächlich auch der Grund dafür, wenn ihr mal ein bisschen genauer hinguckt, dass also die Hose Also viel Platz ist da nicht mehr. Die Hose ist tatsächlich viel zu groß. Aber an den Beinen hast du nicht wirklich viel Genau, das mehr ist das Platz. Problem. Das ist das Problem. Also du kannst ja mal, komm mal nochmal hoch. Wenn ich den Gürtel jetzt mal weglasse. So. Ja. Ne? Also Ja. die ist halt viel zu groß. Auf jeden Fall. Dementsprechend sieht das dann halt auch in diesem Bereich dann aus, weil das halt alles so. Ne? Aber Das es geht ist halt der nicht gleiche anders. Grund wie bei meiner kurzen Hose. Das ist genau eins zu eins das ganz genau. gleiche. Und genau das ist halt das Problem, sind halt die Beine, ne? Weil ich brauche ja Platz in den Beinen, weil ich muss ja in die Hocke gehen können. So, also ich muss ja diesen machen können oder halt auch mich so komplett hier, ne, ohne dass das in diesem Bereich hier Platz. direkt Platz. Dementsprechend viel Platz brauchst du in den Beinen, aber die Hose ist halt eigentlich viel zu groß. So, ja. Das zu dem Thema. Oberteil finde ich wirklich mega. Ne? Also das ist dieses belüftete Ding. Sitzt doch eigentlich ganz gut, finde ich. Ja, So, ne? doch. Das andere ziehe ich jetzt nicht an, weil das ist ja wirklich nur so ein T-Shirt. grünes T-Shirt. Ne? Also es ist jetzt echt nichts. Ich glaube, das ist sogar noch größer. Das ist auch so wie so ein XL-Ding. Aber dafür ziehe ich mich jetzt nicht nochmal um. So. Ne? Warum lässt du immer ein Magazin frei? Eine Pouch? Genau. Also, fangen wir mit der Pistole an. Die ist nicht geladen, genau. Wenn ich jetzt keine Kugeln drin, ne? Also es kann nichts passieren. Darüber sprechen wir jetzt nicht. Jetzt hast du es aber geladen. Weil du den Schlitten zurückgezogen hast. Okay. Also, ich spiele und bla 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 und sowas, ne?
Ich habe mir angewöhnt, wenn ich nachlade, auch bei dem Gewehr, ich lade halt nach, stecke das Magazin erst weg und ziehe dann das neue. Und dafür brauche ich eine freie Tasche. Ne? Weil ich krieg das motorisch nicht auf die Kette. Diesen taktischen, das fühlt sich nicht richtig an, weil ich halte die Magazine nicht richtig. Deswegen mache ich das nicht. Und bei dem Gewehr ist das sogar noch heftiger. Also auch kein Schlauch dran und hier sind auch keine Kugeln dran, es kann nicht schießen, bla bla bla. Also du spielst halt ganz normal, so, ne? Spielst. Und ich mache halt immer erst den und dann den. Und das geht halt ratzfatz. Also jetzt gerade vielleicht nicht, aber im Spiel geht das halt ratzfatz so. Also das ist halt der Grund, warum ich halt immer eine Tasche frei habe. Das ist halt einfach die Art, wie ich nachlade. Das hat sich halt so etabliert. Deswegen mache ich das so. Ob das jetzt gut ist, ob das schlecht ist, sei mal dahingestellt. Wir fragen ihn in ein Jahr nochmal, wie Genau. oft er deswegen auf die Schnauze gekriegt hat. Genau. Ja. Kurze Ergänzung noch, das hatte ich noch vergessen. Also an dem Kram, was ich mitnehme, hat sich im Grund dann eigentlich auch nichts geändert. Also der Waffenkoffer, ne? Und die 2 Ikea-Kisten hier. Mehr ist es auch nicht. Und dann hatte ich mir für die Ikea-Kisten bei Etsy noch so Halteklammern gekauft, die du dann hier so dran machen kannst, damit der Deckel oben drauf bleibt. So. Mehr auch nicht. Ne? Das war's dann eigentlich soweit. Wir sind soweit eigentlich durch. Gott sei Dank. Ja, ich finde, Paddy hat sich ja ganz gut geschlagen. So, ne? Kameraführung müssen wir noch üben. Auf jeden Fall. Seht es ihm nach, es war sein erstes Mal. Ansonsten, wenn euch noch irgendwas einfällt, irgendwelche Fragen offen sind, gerne in die Kommentare. Ich freue mich schon super darauf, das zu editieren. Nicht, aber egal. Ja, mir fällt mir auch nicht ein. Ja, wenn irgendwas sein sollte, ihr könnt uns auch immer persönlich ansprechen, also wir beißen nicht. Ne? Ihr könnt gerne auf der Area oder sonst wo auf uns zukommen, wenn ihr irgendwelche anderen Fragen habt oder so. Immer lieben gerne. Ja, und das war's auch quasi von meiner Seite aus. Ich kann ja schon mal ein bisschen spoilern. Wir haben da so eine Idee, das entwickelt sich noch, aber wir haben so eine Patch-Idee, zumindest so ein Schriftzug-Idee. Da sprechen wir dann drüber, wenn es dann wirklich soweit ist. Aber die Idee ist quasi, den Leuten, die mit uns zusammen auf dem Feld dafür sorgen, dass unser Team gewinnt, dass die halt so einen Schriftzug bekommen. Wie genau der aussehen soll, wissen wir noch nicht. Ich habe da eine Idee, Paddy hat eine Idee. Paddy findet meine Idee kacke, ich finde seine Idee kacke, das beißt sich noch so ein bisschen. Aber ich denke mal schon, dass wir da auf einen Nenner kommen werden. Ja, denke ich auch. Wäre ganz lustig. So. Du hast richtig was gerissen, dann kriegst du diesen Patch dann da so dran, weißt du? Also, ja. Ne? Das ist so die Idee. So eine kleine Motivation. Quasi. Um die Abonnentenschaft so zusammenzuhalten und bla bla bla. Ja, okay. Danke fürs Zugucken. Wer es bis zum Ende geschafft hat, krass, ihr habt echt nichts Besseres zu tun. Und bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao, ciao. Ja, wunderbar. Das lasse ich drin.